Wie Königin Kunigunde einmal Sir Schnarchibald rettete. Teil 1. Diese Geschichte ist ein Märchen, und wie alle guten Märchen beginnt sie so. Plauz, machte es, als Torti, der dicke Kater der Königin, elegant auf den Boden plumpste. Mit einem herzzerreißenden Miau läutete er den Tag ein. Kunigunde rollte sich auf die Seite und drückte liebevoll auf seinen Kopf. »Nur noch 5 Minuten«, bat sie. 5 Minuten später hatte Torti es geschafft, wieder in ihr Bett zu klettern. Er spazierte auf ihrem Bauch herum und sang sein Guten-Morgen-Lied. Miau, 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 miau. Schon gut, knurrte Kunigunde und setzte sich mit Schwung auf. Torti rollte von ihr herunter und fiel fast vom Bett. Nur mit Mühe und Not konnte er sich an der Bettdecke festhalten. Doch wie es mit Bettdecken nun einmal so geht, war sie nicht am Bett festgemacht. Während Torti also versuchte, sich hochzuziehen, zog er tatsächlich immer mehr von der Decke Richtung Boden. Letzten Endes rutschten sie beide, Torti und Decke, nach unten. Kunigunde schüttelte den Kopf. »Du bist und bleibst ein Tollpatsch, Torti.« Sie griff nach ihrer Krone und drückte sie sich ins zerzauste Haar. Dann schwang sie die Beine aus dem Bett, machte 10 Kniebeugen und im Anschluss einen Purzelbaum, der sie geradewegs vor den Kleiderschrank führte. Sie griff hinein und angelte nach ihrer geringelten Lieblingshose. Noch ein Pulli, den roten Königinnenmantel und das Zepter. Fertig ist sie fürs Regierungsgeschäft. Torti hatte es inzwischen geschafft, sich aus der Decke zu befreien und schnurrte um Kunigundes Beine. Da wurde plötzlich die Tür aufgerissen und Karl, der Kammerdiener, stand vollkommen außer Atem dort. »Hoheit«, keuchte er, »es ist etwas Schreckliches geschehen. Sir Schnarchibald, er ist fort, entführt, eine Lösegoldforderung.« Er hielt ihr einen Zettel hin. Kunigunde las. »Eure hochwohlgeborenste Frau Königin Kunigunde, ich habe euch Mitteilung darüber zu machen, dass ich euren Ritter Sir Schnarchibald entführen ließ. Ich verlange für seine Herausgabe feinstes Gold, mit dem sich sein Gewicht aufwiegen lässt. So seid also unbesorgt, während ich ihn gefangen halte, soll es ihm an Speis und Trank nicht mangeln. Nur wenn ihr euch weigert zu zahlen, dann werden wir ihn auf Diät setzen.« Kunigunde seufzte. Als Entführer kam nur einer in Frage. Niemand sonst redete so geschwollen. Edelmann Grämbert. Ja, ein anderer konnte es nicht sein. Grämbert war auch stets darauf bedacht, Aufmerksamkeit zu bekommen. Und Gold. Aber Sir Schnarchibalds Gewicht in Gold? Nein, so viel war in den Schatzkammern nicht gelagert. Kunigunde sagte, »Ich will beim Frühstück darüber nachdenken, was wir tun. Ohne ein ordentliches Frühstück kann Mensch keine Ritter retten.« Gesagt, getan. Kunigunde ging ins Esszimmer, wo bereits ihr königliches Lieblingsfrühstück bereitstand. Ein großes Glas Kakao, eine Schüssel mit Müsli und eine mit Obstsalat. So fängt jeder Tag gut an. Sonntags aß sie immer noch ein Ei dazu. Aber heute war Dienstag. Torti bekam seine Portion Futter aus einem silbernen Napf, wie es sich für einen königlichen Kater gehört. Dann sagte sie, »Lasst meine besten Leute zusammenkommen. Es müssen Pläne geschmiedet werden.« Sofort eilte Karl aus dem Esszimmer. Die besten Leute der Königin? Das hieß, er musste Boten zu den folgenden Personen entsenden. Zu Oswald Odensänger, Clara Drachenbändigerin, Fürsten Milan dem Sanften und natürlich zu der rasenden Rike.
Dieses Aufgebot konnte es, gemeinsam mit der Königin, auch mit den schrecklichsten Schurkinnen und den fiesesten Fieslingen aufnehmen. Wie es nach dem königlichen Frühstück weitergeht, das erfahrt ihr das nächste Mal.